Und irgendwann musste ein Homo sapiens seiner Neandertalerin einfach sagen, nein, du wirst nicht die Mutter meiner Kinder werden. Das hat sich jetzt einfach so entwickelt. Ja, früher haben sich ja einfach die Menschen in der Evolution durchgesetzt, die am meisten Quietschi-Quietschi gemacht haben, hinterm Schachtelhalm, wenn ihr wisst, was ich meine. Und irgendwann später kam dann manchmal ein Kind auf die Welt. Ne? Aber dass das irgendwie zusammenhängen sollte, das ist ja eigentlich ein total absurder Gedanke. Also ich meine, warum sollte ein Steinzeitmensch auf die Idee kommen, dass diese eine verrüttelte Keuchaktion hinterm Schachtelhalm vor 9 Monaten, wo er sich kaum daran erinnern kann, dass die der Grund sein sollte für ein Kind? Also ich meine, für Nackenstarre vielleicht, aber für ein Kind. Also ich meine, das ist so, wie wenn heute jemand zu dir kommen würde und sagen würde, du pass mal auf, ich habe hier diesen großen Pickel im Gesicht und ich glaube, das liegt daran, dass du mir vor 9 Monaten an meinem Knie rumgerieben hast. Kannst du dich erinnern? Und das Steinzeitmenschkind, also das hätte ja von irgendwas anderem kommen können. Ne? Also vielleicht haben die nach der Schachtelhalm-Aktion einen Nacktmull gegessen. Und dann denkt sich die Frau 9 Monate später, ja klar, jetzt kommt dieser Nacktmull wieder raus. Hättest du vor 9 Monaten mal besser gekaut, fände ich genauso plausibel. Aber irgendwann hat es ja dann einer gecheckt. Ne? Und dann kamen die Verhütungsmittel, damit man eben auch Quietschi-Quietschi machen kann, ohne dass jedes Mal gleich ein Nacktmull dabei rauskommt. Und wenn man sich mal überlegt, was das für die Evolution bedeutet, dann müssen wir eigentlich damit rechnen, dass die Menschheit in Zukunft nur noch aus denen bestehen wird, die zu blöd sind, ein Kondom korrekt zu verwenden. Vielleicht sollte ich das mal dem Papst sagen.